Ich hab gehört hier, da geht das Gerücht um, hier in Offenbach wollen die ja hier 6 Steuern kassieren, gell? 6 Steuern hier. Und wer soll das alles bezahlen? Na ja, wir wieder, die, wo da ein bisschen spazieren gehen, du sollst 6 Steuern bezahlen, hier. Ich glaub, es geht los hier, du. Also hier, ich bin total gegen die 6 Steuern in Offenbach und in Frankfurt. Das wollen wir nicht haben, 6 Steuern. Es ist alles teuer geworden, da muss jetzt nicht noch 6 Steuern sein, hier. Also hier, stopp die 6 Steuern in Offenbach und in Frankfurt hier. Haust die Maus Nikola aus, du. Ich glaub, es geht los, du.